Hallo! Ich hatte ja neulich ein Video gepostet, die einfachste Socke der Welt, die mit einer Rundstricknadel gestrickt ist, allerdings mit einer Naht. Und ganz viele meinten dann, das ist eine super tolle Idee, ohne Nadelspiel. Sie kämen mit Nadelspiel nicht zurecht. Und deshalb zeige ich jetzt nochmal eine Variante mit einer Rundstricknadel ohne Naht. Also du kannst auch die Socken hier am Stück in einem Schlauch mit einer einzigen Rundstricknadel stricken. Du brauchst kein Nadelspiel dafür. Es gibt einen kleinen Nachteil, wie auch bei der anderen Socke mit der Naht, aber das zeige ich dir gleich. Das ist aber auch wirklich kein Problem. Das ist eine Gewöhnungssache und das geht ganz schnell. So, das ist die Socke. Und jetzt zeige ich dir, wie es geht. Vorab, ich würde mich sehr freuen, wenn du meinen Kanal abonnierst und die Glocke aktivierst, um nichts mehr zu verpassen. Es gibt noch mehr Videos zu dem Thema und über einen Daumen hoch würde ich mich natürlich auch sehr freuen. Aber jetzt geht es erstmal los. Ich habe hier eine recht dicke Wolle, das entspricht etwa 8-fädiger Sockenwolle. Ich stricke auch mit einer recht dicken Nadel, das ist 4,0. Später brauche ich noch eine Schere und eine Nadel. Und zu der Größe kann ich nur sagen, im Internet gibt es ganz, ganz viele Sockentabellen. Einige Hersteller von Wolle haben auch Sockentabellen direkt für ihre eigene Marke rausgebracht. Da kannst du dann schauen, wie viele Maschen du anschlagen musst, bei welcher Wollstärke. Also du kannst diese Socken auch problemlos mit normaler 4-fädiger Sockenwolle stricken und mit Nadelstärke 2,5. Das ist kein Problem. Da würde ich dann für Größe 38, 39 würde ich 60 Maschen anschlagen in dem Fall. Bei Größe 40, 41 wären es dann 64 Maschen. Das nur so nebenbei. Das kannst du aber auch, wie gesagt, jeder Sockentabelle aus dem Internet entnehmen. Ich mache in meinem Fall jetzt 48 Maschen, weil ich ja recht dicke Wolle habe und eine recht dicke Nadel. Und ich mache wie immer eine Schlaufe und schlage jetzt erstmal meine 48 Maschen an. Das dauert ein bisschen, deswegen sehen wir uns gleich wieder. Noch kurz eine Anmerkung. Diese Socke ist jetzt auch wieder ohne Ferse gestrickt. Wenn du lieber eine Ferse haben möchtest, ist das kein Problem. Da kannst du hier einfach eine reinarbeiten. Ich habe bereits 2 Videos hochgeladen. Einmal mit einer Käppchenferse, mit einer klassischen und eine Bumerangferse. Also das ist kein Problem, dann über die Hälfte der Nadeln dann hier noch eine Ferse mit reinzuarbeiten. Und da hilft dir dann auch wieder die Sockentabelle, wie weit dann der Abstand von der Ferse bis zur Spitze sein muss. So, ich habe jetzt meine 48 Maschen angeschlagen. Und jetzt arbeite ich mit einem Magic Loop, mit einer Zauberschlinge. Und dafür zähle ich mir jetzt die Hälfte der Maschen ab, also 24. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Jetzt ziehe ich mir die Maschen hier rüber. Das wird ein bisschen tricky, weil jetzt müssen wir hier das Kabel in der Hälfte der Maschen einfach rausziehen. So, jetzt liegen mir die Maschen hier gegenüber. Die lege ich mir jetzt auch gleich schön hin, dass sich hier nichts verdreht. Der Faden liegt hier auf der hinteren Nadel. Ich stricke jetzt hier vorne weiter. Das heißt, ich ziehe mir jetzt die Maschen hier nach vorne. Und die Maschen, an denen der Faden hängt, die ziehe ich jetzt auf das Kabel, so dass ich die Nadel jetzt hier frei habe. Dann nehme ich mir auch den Faden und kann jetzt hier ganz normal die Maschen abstricken. Ich mache ein Bündchenmuster, das heißt 2 Maschen rechts und 2 Maschen links.
Wieder 2 Maschen rechts. 2 Maschen links. 2 rechts. 2 links. Jetzt drehe ich das Ganze um. Jetzt kommt der Nachteil, von dem ich gerade gesprochen habe. Aber wie gesagt, das ist eine Gewöhnungssache. Brauchen wir jetzt nicht. Und zwar musst du jetzt die Maschen, die jetzt hier auf dem Kabel liegen, nach vorne ziehen. Auf die Nadel. Und jetzt liegt der Faden wieder auf der hinteren Nadel. Heißt, die hintere Nadel ziehe ich jetzt aufs Kabel. So, das ist jetzt eine Hin- und Herschieberei. Aber wie gesagt, da gewöhnt man sich eigentlich ganz schnell daran. Ich mache diese Variante mit dem Kabel am liebsten bei größeren Dingen, wie jetzt zum Beispiel einer Tunika für Kinder oder einer Mütze, wo ich dann mehr Maschen habe und nicht ständig hin und her switchen muss, aber für Socken ist das auch wunderbar geeignet. So, und dann geht sie ganz einfach weiter mit dem Muster. Ich hatte gerade 2 links, also mache ich jetzt wieder 2 rechts, 2 links. Also das ersetzt wunderbar ein Nadelspiel für alle, die da ein Problem haben. Und wie gesagt, das ist auch super. Also ich stricke am liebsten damit Tuniken für meine Tochter, weil ich so in einem Stück habe. Und gerade für Anfänger beim Sockenstricken ergeben sich ja oft so unschöne Übergänge zwischen den Nadeln, gerade auch beim Nadelspiel. Das hast du dann eben auf der Fußoberseite nicht. Ne? Da hast du dann keine hässlichen Übergänge. Und du kannst hier die Maschen schön anziehen, das zeige ich dir gleich, so dass du auch hier schöne Übergänge an den Seiten bekommst. So, meine beiden letzten Maschen sind linke Maschen. So, hier gut anziehen. Und dann habe ich den Faden jetzt wieder auf der hinteren Nadel, heißt, ich ziehe die hintere Nadel wieder aufs Kabel. Und die vorderen Maschen lege ich mir jetzt wieder hier auf die Nadel. So, dann habe ich die Nadel wieder frei. Und kann hier jetzt weiter stricken. Hier dann schön anziehen. Also, ich zeige es nochmal. Hier bei den Übergängen einfach schön fest anziehen, nicht zu fest natürlich, und dann kannst du hier wunderbar weiter stricken. Das ist wirklich also für mich persönlich der einzige Nachteil, und wie gesagt, du hast hier keine massiven Übergänge, du hast kein Nadelspiel, und eine Ferse kann man dann super später auch noch mit einarbeiten, die wird dann natürlich nur über eine Seite der beiden Nadeln gestrickt. Musst also auch nicht viel abzählen oder so. Gerade bei der Bumerangferse werden ja auch dann von dem Nadelspiel zwei Nadeln zusammen auf eine Nadel gelegt. Hast du hier ja direkt schon. Kannst du dann ganz einfach eine Bumerangferse oder eine Käppchenferse mit einarbeiten. Ich bin heute ein bisschen
hoch im Video. So, ich zeige das nochmal. Ich lasse mal die Nadel fallen. So, der Faden ist wieder hinten auf der hinteren Nadel. Ich schiebe mir die vorderen Maschen wieder auf die Nadel drauf. Und die Nadeln, wo der Faden dran hängt, oder die Maschen, ziehe ich jetzt hier auf das Kabel. Und kann hier dann weiter stricken mit meinem Bündchenmuster. Wie gesagt, das Ganze sieht dann, das kann man jetzt in einem Schlauch stricken. Ich habe jetzt hier insgesamt 30 cm gestrickt. Und dann zeige ich dir noch die Spitze der Socke. Das ist auch ganz einfach, nur mit rechten Maschen gestrickt. Und dann zusammen abgenommen. Und wie gesagt, hier ist ganz einfach eine Ferse mit einzuarbeiten und in einem Schlauch, in einem Stück. Mit der dicken Wolle ging das jetzt wirklich richtig schnell. Und wenn man das einmal raus hat mit dem Hin- und Herschieben, dann ist das auch wirklich gar kein Problem und wirklich super easy und eine ganz, ganz tolle Alternative zum Nadelspiel. Für die, die es nicht mögen. Und ohne Naht, für alle, die keine Nähte mögen oder vernähen mögen. Und wie gesagt, die verschiedenen Größen kannst du ganz einfach einer Sockentabelle entnehmen. So, und hier sieht man auch, du siehst kaum Übergänge. Lass mich doch in den Kommentaren wissen, wie dir diese Art von Sockenstricken gefällt. Da würde ich mich wirklich drüber freuen. So, ich sage es noch einmal, ich bin jetzt wieder am Ende. Faden auf der hinteren Nadel, die kommt jetzt weg. Und dafür schiebe ich mir jetzt die Nadeln vom Kabel wieder auf die Nadel. Jetzt habe ich sie gerade zu weit runtergeschoben gehabt. Und hier natürlich aufpassen, dass sich das Ganze nicht verdreht. Gerade am Anfang. So. Und dann geht es hier weiter. Also ich ziehe mal einfach das Kabel hier raus. Und stricke dann weiter. Ich wünsche dir ganz viel Spaß beim Nachmachen. Und ja, wenn du die Spitze noch gucken möchtest, die kommt jetzt gleich. Ich habe jetzt etwa 30 cm gestrickt. Und jetzt beginne ich mit der Spitze der Socke. Und dafür stricke ich jetzt immer die ersten beiden Maschen und die letzten beiden Maschen einer Nadel zusammen. Also. Die ersten beiden Maschen. Und jetzt stricke ich nur noch mit rechten Maschen weiter.
fest jetzt hier. Und die letzten beiden stricke ich auch zusammen. Also die letzten beiden auch rechts zusammenstricken. So, in der nächsten Reihe genau das gleiche, also auf der zweiten Nadel. Und auch die letzten beiden. Die beiden auch rechts zusammen. Und danach stricke ich eine komplette Runde ohne Abnahmen. Also beide Nadeln rechts abstricken ohne Abnahmen. Und in der nächsten Reihe dann wieder eine Abnahmerunde. Wieder 2 Maschen am Anfang und am Ende der Nadel zusammenstricken. Du könntest die Abnahme auch jetzt so machen, dass du immer 2 Maschen zusammenstrickst und dann eine Zwischenrunde machst, so wie ich das bei den anderen Socken gezeigt habe, die man dann vernäht. Die Spitze hier wird jetzt etwas länger. So, jetzt habe ich hier eben 2 Maschen zusammengestrickt und natürlich auf der anderen Seite auch nochmal 2 Maschen jeweils am Anfang und am Ende zusammenstricken. Das ist ein bisschen größer, nicht ganz so groß. Das mache ich jetzt in jeder zweiten Runde mit den Abnahmen.
bis ich die gewünschte Spitze habe. Also bei mir bleiben dann pro Nadel noch 8 Maschen übrig. Wenn du die Spitze etwas spitzer haben möchtest, dann machst du das so lange, bis du noch 4 Maschen hast. Oder 6. So, und jetzt kommt wieder eine Runde ohne Abnahmen. Ich habe jetzt noch auf jeder Nadel 8 Maschen übrig. Ich schneide jetzt den Faden ab. Wo ist er? Nehme jetzt meine Nähnadel . So, schiebe die Maschen auch rüber und nehme jetzt alle Maschen auf meine Nadel auf. Dass die nicht runterrutschen. So, die ziehe ich mir jetzt auch hier rüber. Da ist mir jetzt mit 2 Maschen abhanden gekommen. Dann drehe ich das Ganze um, stecke mir die Nadel hier oben durch, ziehe hier fest an und vernähe das Ganze einfach. So dass hier kein Loch entsteht. Und dann ist die Socke auch schon fertig. Ich werde jetzt noch die Fäden vernähen und den Anfangsfaden. Und dann kann ich dir eigentlich auch schon viel Spaß beim Nachmachen wünschen. Also ich gehe hier auch immer in die Fäden rein beim Vernähen, damit das später nicht aufgeht. Also in die Masche selber auch noch rein. Und so sieht das Ganze dann fertig aus. Eine Socke in einem Stück, ohne zusätzliche Naht, mit einer Rundstricknadel gestrickt. Ich wünsche dir ganz, ganz viel Spaß beim Nachmachen. Bis zum nächsten Mal.